Ein oder zwei? Oh, yeah! Was ist los? Nicht, nur Sound. Schau, wie er abhaut, man. Da hat er mich Okay. im Stich, Mann. Ich glaub's nicht, ey. Haut er einfach ab, Mann. Stehen bleiben, stehen bleiben. Ich Rennen wir kann einfach, Mann. Ich kann raus, du. Wieso nicht? Ja, wir können ja normal laufen, oder? Ja, kannst auch. Nein, wieder checkeln, ganz langsam. Ja, du tust Ctrl C. Jetzt Du tust kommt- Nein, komischer ich hab keine Sound. Ausdauer. Ich Schau ein kann bisschen nicht. umeinander, Ctrl bitte. C tut es auffüllen. Was Ctrl C das auffüllen? Ja, dann tust du nur laufen und nicht schnell laufen. Ah. Also, Ja, wow. Ich muss ja joggen. Ja, dann jogg. Ja, ich bin joggen jetzt. Das Büchlein ist eh mal eins weg. Ja, sag nicht, hey, Gott, Deli. Warum geht's noch? Wir haben alle drei ein scheiß Buch, ey. Ja. So Wie wir ist da, es denn richtig? als ob wir so Fitness-Freaks sind. Ja, sag nicht. Einige Minuten. Ja, ich hab gemeint, ich hab etwas gesehen. Ich habe einfach geschaut. Oder wir sind alle so traurig gewesen, von wegen, Oder wir sollten so, wirklich mehr Sport machen. Allerdings, ey. Ich hab früher relativ viel gemacht. Ja, Fitness. Nachher- Früher, Alter, früher habe ich alles gemacht, Mann. Ja, Ja, dann ich bin ja noch regelmäßig ins Gym und dann habe ich 10 PC. Alkohol und Frauen, das ist das Problem. Ah, wieso Frauen? Ist das das Problem wegen Fitness? Ah, anstatt go Fitness oder Fußball, ich gehe schnell mit einer raus. Ah, okay. Früher ja Fußball gewesen, irgendwann keinen Bock mehr gehabt. Ja, gut, verstehe, was du meinst. Ja, warum gut trainieren, wenn ich kann anders gut trainieren kann? Ja, eben. Das Ich Problem habe ist, zwar eh nicht viel 30 Sekunden gemacht, aber egal. In 30 Sekunden verbrennst du aber nicht viel Kalorien, das ist das Problem. 20. Ich bin schnell, Mann. Ich tu da nicht lange diskutieren. Ja, eben, gell? Ja, diskutiere ich eh. Das ist so to go, weißt Und dann spielst du noch Leichen. Dings, nein, das ist dann. Du? Ich häng's jetzt hier, mach den Rest. Ja. Spielen wir Seestein. Kennst du den Seestein? Ich mach nichts. Hey, das macht Fun. Ja. Echt? Der andere macht das schon. Ja, Geil. Gott, wo? Oh, jetzt kommen Gegner! Oh, die sind Richtige auf der Gegner! rechten Seite. Wo? Ja. Also, dann sich irgendwo Ja, mit verstecken, Lampe. oder? Oh shit. Wie bei der Bewegung. Oh, wer ist vor mir durchgelaufen? Ah Gott. Nicht das? Sorry. Nein. Der Computer ist vor mir durchgelaufen, als ich geschossen habe. Bist du das? Ah, Hast du nein, ihn ist du umgebracht? Ja. Gut gemacht. die. Es hat noch, es hat noch, es hat noch. Es ist wirklich genau vor mir durchgelaufen, Mann. Ich sehe nur die Lichter von ihnen am Fall. Ich weiß nicht, ob das ein Bug ist oder nicht. Ich sehe über Thermal. Ich bin Alter, das ist down. ein richtiger Dschungelfight, hey. Ich bin Ich sehe aber down. gar nicht. Ah, shit. Bitte. Oh shit, ich bin so gerade an. Ich sehe ihn aber Ich bin nicht. gerade hinter dir, Vega. Ja. Wie Ah, viel jetzt siehst du, habe Vega? ich einen. Okay. Ja, ich weiß, wo er ist. Aber Ah, so ein schöner, Hast klarer, du ihn grüner Himmel. Oh nein, ich weiß es 100. nicht. Es kann sein. Schiss. Mach du das mit dir, ich schaue weiter. Wo ist er? Direkt hinter dir. Ah, Ich bin hure noch bei ihm. Hallo. Ich weiß nicht, wo er ist im Fall. Teabaggen schnell. Schiss. Oh, Zombies. Hure weit von euch entfernt. Ja, Oh, komm. bitte, Vega, du hast ihn geholt, hast, sonst bin ich tot. Ja. Also ich kann ihn, Ich schaue mit Thermovision. ich kann ihn eben auch nur kurz... Ich bin da hier am Rumlaufen, gell? Ja. Machst du eine QE? Machst du eine QE? Gut, ja, bist du. Nein, das ist clear dort hinten. Ich sehe Ah, aber da. auch nichts. Irgendetwas wird angezeigt als thermal, aber ich weiß nicht was. Es ist irgendwie so Ästchen irgendwie. Ich kann. Ja, er müsste irgendwo da gewesen sein. Du musst das andere Thermal übernehmen. Hier ist ein Sniper. Also entweder siehst du weiß oder schwarz, aber dann siehst du wirklich, was Wärme hat. Dann siehst du auch durch die Bäume und so einen Scheiß. Ja, aber irgendwie beim Weißen zeigt es mir eben die Bäume irgendetwas an. Ja, das sind Ja, die der kommt. gewesen. Du musst auch ein Passt. bisschen warten. Also, weiter. Taschenlampe. Ah, ich habe keine mehr, verdammt. Ah, kannst du sie nicht montieren. Also, kannst du sie sowieso nicht drauf montieren. Nein. Oh, Nimm den das klingt wie Rocker. ein Bär. Oh, Dame, hör mal auf, ey! Alter, ist das grusig, Mann, was ist das? Das ist wie ein Hund, Jetzt Mann. hure Aber das ist nur, erschrocken, Mann, ey. aber das ist nur scheiß Ambiente, Mann. Das ist das Ja, aber ich Übelste. hab gedacht, weil er schreit, sie kommen und ich sehe sie nicht. Ja. Nein, mir Wieso? ist gerade so ein Kommt voll Soundeffekt gekommen, als Hühner, wär's gerade irgendwie links von mir gewesen, da bin ich halt gerannt. Fuck, ich bin ganz erschrocken. Ja. Oh Gott. Ich bin nur das dritte Mal, fuck. Meine Nachbarn müssen auch denken. Ich will nicht wissen, was man da daheim denkt. Was schreit der umeinander? Oh Gott. Ich bin gar nicht verschrocken. Das ist alles fake. Aha, Ich bin genau. Schauspieler. Einfach so für unsere Zuschauer, damit sie nicht das Gefühl haben, das ist mega einfach. Ja. Bis jetzt ist es ja nicht wirklich schwierig. Nein, das nicht. Das nicht, aber auch irgendwie gruselig oder so. Ein bisschen gruselig ist schon, muss ich schon Ja. sagen. Aber oh, da hör mal auf, ey! Leute. Also, Ich hab gesagt, ich fliege zu Horror. Also, es stehen alle ein Punkt und jeder schaut die eine Richtung. Komm. Ja, wo? PAM! Einer down. Wo sind ihr? Ah, ich bin ja auch reingelaufen. Also, ich schaue ein bisschen links dann. Oh, ist noch da ist mehr gerade einer einer aufgekommen. Kill. Wir schauen einfach so. Oh, hinter uns kommt nämlich auch einer. Ich sehe einfach nicht close gerade. Also ich habe die linke Oh! Seite fast Close! komplett. Hanna, Ist gut. hinter uns kommt auch hinter uns. Zwei Stück. Ich muss mich heilen. Hä? Nachladen. Und ich sage nur, ich sehe gerade nicht close. We've got an enemy. Soldier, 75 meters front. Ah, das ist Das wahrscheinlich ist ein vom Heli. Leuchtdings. Ja. Das ist ein Panzer. Ein Medic-Panzer. Zwei Panzer. Nice. Ja, so, schau, das könnte sein, dass irgendwo noch Das ist eine Polizei Mission, gell? Also hier passiert jetzt etwas. Ja. Problem ist jetzt halt noch spawnen zuerst. Check for Survivors and collect Intel. Also, schauen, ob wir Überlebende finden. Kontakt Aha. 100. Wer? Die? Ja. Zombies? Das zeigt es aber nicht an. Bin ich noch bei euch? Ja. Sehe nichts. Sehe auch nicht. Es kann sein, dass Kontakt. Kontakt heisst einfach irgendetwas. Vielleicht ist einfach der Panther gesehen. Das weiß ich auch nicht so genau. Hä? Ist der denn nicht tot? Ich glaub, Möglich. der liegt in Also- Leichen. Ja, das ist gut möglich, dass die überrannt worden sind dann, ja. Gehen wir bitte in den Panzer? Wo gehen wir? Panzer? Dann fuck Ja, ab. geh schauen, aber die hat sicher auch keinen Ja, aber Sprit. ich Die weiß gar sehen nicht, auch ob's- relativ ganz aus. Da Ja. sind sie alle. Wir müssen die Hure, dort wo es leuchtet, gehen abchecken, die Dinge safe gehabt. Oh Oh, Und der Medic-Zelt. Ich habe jetzt das Gefühl, dass noch irgendwie wieder ein Phantom kommt hier. Ich habe eher das Gefühl, plötzlich tauchen so Snipers auf. Nein. Ja, keinen gesehen bis jetzt. Da ist ein Laptop. Wir müssen Laptops finden, jede Menge. Weiss Ah, nicht. das sind unsere eigenen. US. Ich kann nicht in die Panzer einsteigen. Ja, das ist möglich. Hell to barrel. Ja, das ist so ein alter Computer. Ah, okay, sie sind abgehauen. Also die, die Also hier gewesen clear, hä? sind. Nach Intel. The fuck, kann ich mich jetzt erschrocken. Was ist das gewesen? Das ist Hier wie so- wenn jemand mit einer nassen Hand an Am einer Fensterscheibe ja. Und ich bin eben gerade an einem Fenster, ich habe gedacht, das ist hier. Okay. Wo Fenster? Da bei diesen Häusern da. Ah, bist du schon bei diesen Häusern? Ja, dann Ja. gehen wir zu denen jetzt. Machen die Türen auf. Da ist ein Heli, aber ich glaube, hier ist keiner mehr. Ich glaub's Alles tote auch Leute. nicht. Ja, das Medizelt könnte nur noch etwas sein. Zack, Heli. Heli. Shutdown. Hermes. Ah, schau, da haben sie die Scheibe. Oh Gott. Ah, Weiter, nochmal einer. Laptop. Ja, dann nicht so schnell, ich würde gerne noch ein bisschen lesen, worum es geht von Tom Aha, Virus. sorry. Okay, Kann man also lesen? zu New York sind 19 Millionen Leute gestorben und global 7,4. Was? Was? 7,4 Milliarden? Ja, alle? Leute. Ja, aber. Oh, ist ja toll. Okay, also die ganze Welt ist gestorben. Tot. Jetzt kommt noch Musik. Ja gut. Wie Oh, jetzt machen wir kommt mal ein Kinder? geiler Sound. Das Ja, ist wir geil, haben geile jetzt- Maschine, Du Mann. musst jetzt deine Mumu anheben. Haben die irgendetwas? Ah, die haben Scientists-Zeug. Tschüss. Okay. Laptop. Gut, oh. Kann ich nicht irgendwie. Ah, das ist wegen dem Fenster, Mann. Geil. Laptop sehen. Ein oder zwei? Oh, Oh, yeah! Was ist los? Nicht, nur Sound. Schau, wie er abhaut, man. Da hat er mich Okay. im Stich, Mann. Ich glaub's nicht, ey. Haut er einfach ab, Mann. Ist okay. Wegen von neuen Laptop, willst du lesen? Ja. A living organism since the dark lives created by various. Ah, der rennt einfach weg. Okay. Ich kann Also- also wieder rein, hä? Ich bin Also Sniper, weißt du, ich muss Phantomvirus auch ist nicht ein Fortschritt, sondern ein Rückschritt in der Evolution. Heisst's. So ganz kurz. Ich bin Sniper, ich muss auch mit Phase so Abstand 7 halten. Test. Du hast jetzt einfach mal so meine Sicht da. Ich schaue hinter und sehe, wie der Didi einfach wegsäckelt. So dumm, Mann. Okay, also anscheinend sind Fledermäuse immun gegen Virus. Das sind sie jetzt am. Irgendjemand ist am Experimentieren mit Fledermäusen gewesen. Das heisst, vielleicht haben wir noch irgendwelche Vampire oder so. Ich check jetzt noch nicht so ganz. Was ist jetzt die Mission? Jetzt? Also, wir suchen eigentlich nach einem Heilmittel für die wenigen Überlebenden. Ja, jetzt ist das habe ich gemeint. Aha, jetzt ist Mission das meinst du, ja. Jetzt gehen wir fucking Weapons. Ja, jetzt können wir Weapon Drop checken, ob wir da etwas können aufpicken. 400 Meter ist nicht weit. Ja. Gehören zu uns. Death Crew, das sind eigentlich unsere Verbündeten, aber ja, weiß ich nie. Aha. Ja, Ja, weil wahrscheinlich unterwegs. Da ist sogar ein Schalldämpfer auf dem Ding. Didi. Ah ja, Krass. sicher. Ja, genau, Mann, der Pissgrind, Mann. Hat er mich einfach gelassen, schlag stehen, ey. Haut er einfach ab, Mann. Blitzeffekte sind auch noch recht nice. Deftig sogar, ey. Ja, Es soll aufhören regnen, es regt mich ja, das auf. wäre noch. Es soll Tag werden. Wäre cool, ja, das kann man sagen. Es wäre cool. Ja gut, wär Tag, es ist ey. echt Zeit. Also wir sind jetzt um 11:30. Ah, das ist echt sind, Ja, 11:30 sind wir losgelaufen und jetzt ist 12:30 nach Ingame-Zeit. Dann hat es eine Lampe. Okay. Das Ja ist gut, Also dann eine Safe Call nach Strassenlampe. Leuten aus, hä? Ah nein, kommt Aber da auch schon jetzt- komische Musik wieder. hab ich gesagt. Sind ihr bei mir? Nein, heute ich komm zurück. Warte. Ja, schau, ich stehe bei dir. Oh, schau mal, Angst. das ist Dings, Graffiti. Tor Forever heisst es. Ja, da unten, da hat es Licht. Hä? Wo sind da die Waffen jetzt? Ja, es ist einfach ein Dropzone, vielleicht ist auch gar nichts. Vielleicht ist es schon aufgepickt worden. Hä? Was? Ich hab einen getötet, ich weiß nicht, ob es unser war. Nein. Fuck. Also wenn irgendjemand sieht, musst du einfach schießen, drinnen? außer das sind wir. Ja, da leider. Der Toni ist das gewesen. Okay. Ich schaue schon. Oh shit, hätten wir da müssen. Nein, wir Das hätten ist Ah, nicht Join Tony! Join Toni. Ich kann ihn nicht selber umbringen. Wahrscheinlich ist es ein neuer Buddy gewesen für uns. Keine Ahnung. Nein, Mann. Ich glaube nicht, im Fall. Ich glaube, so Ja, funktioniert also kannst du ja nicht zu einem hergehen und sagen, Join Tony. Ja. Das war gerade ein Ja. Survivor gewesen. Fuck. Ja, aber Es sieht auch hier so aus, weißt du, schau, da ist alles Essen, Trinken. Okay. Fuck. Ja. Ja. Rip Tony. Ja, es ist nicht einmal eine Mission, weißt du? Also von dem her ist es wahrscheinlich eh Ja, egal. aber irgendein Weapons drauf. Vielleicht ist er irgendwie Weißt du, infiziert gewesen und hat Ich uns habe eher davor das Gefühl- angegriffen. Nein, ich habe eher das Gefühl, wir hätten ihm müssen sagen, hey, wir brauchen Waffen, und er hat sie gerufen. Aha. Glaube ich nicht. Das hätte natürlich auch gut können sein. Ja, schau. GG! Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. Das Ja, war's mit wobei, unseren Waffen. Guerilla und Waffen, vielleicht hat er uns abgeschossen im Fall. Er hat gar keine Waffe. Doch, ein M4. Ja, das Nimm war noch ein sicher paar- ein Name gewesen. Nimm noch ein paar Medpacks mit. Ich sehe aber zum Beispiel seine Waffen auch nicht. Wenn er ein A-Dings ist, anschaust. Ja. Da hat er einen M4A1. PMAG. Ich sehe keine Waffe. Also, dann wird das nichts mit der Waffe. Hä? Ja, keine Ahnung. Ja, aber das ist blöd, weil Aber Da da hat's vorne? etwas. Da hat's etwas. Wo? Da hat's eine Box. Eh nicht, oder? Ja. Was? Ja, da hat jede Menge Zeugs. Oh, Dem Gott. MX. MX ist mehr. Ja, das hat 3 MX, also von dem her. Ich nehme die MXSW. 7,62. Ja, schau das Magazin. Oh, 24. Bam. Next. Ja, Also, ich nehm das- dann Visier und so versorgen bei euch. Weil sonst packt es vielleicht. Ja. Das Visierzeug also wegnehmen. Willst du Oh, eine andere shit. Waffe, Rocco? Dann Das müssen wir nächste steht Derek Azazel. Ja stimmt, wir müssen jetzt den Tattoo-Typ finden. Das ist doch irgendwie. Ist das nicht der? Also wir haben noch 1, 2, 3 hä, vor uns. Also, let's go. Also versuchen wir den Terrorist. Wo müssen wir eigentlich hin? Dort sein. Tack. 1,6 Kilometer, das heisst, wir müssen gehen. Hä? Ah, übrigens, willkommen Nicht zurück. säckeln, Hä? hä? Ja, für sie ist es ein Schnitt. Genau. Für uns Dabei halt ist es ein eine paar Woche Tage. her oder so. Ja, voll. Ey, es ist Also so es kommen, grün, Mann. Es ist so es kommen es eh wieder Zombies. Oh, Ah. Oh, je. Ich bin eh ego. Ah, die sind neu. Oh, ab dir, Vega! Ja, kann ich gut sehen. Hinter dir! 5 meters front. Man, 75 meters front. Oh, die kommen. Munition Übrigens, ich habe den Mod ein bisschen durchgeschaut. Also. Oh, der ist. Oh. Oh, shit, ich sterbe jetzt dann. Ja, fuck. Nein, oder? Ja, doch. Oh shit! Nachladen, nachladen, Kann ich checken, nachladen. dass die so Säckle, nahe Vega. sind, Mann? Didi. Ja, ich bin dran. Achtung, hinter dir! Das Kannst du. sieht Nein, erlaub scheisse mir. aus. Gut. Ich bin tot. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Du hast mich abgeknallt. Ich bin tot. Oh nein! Der Rocker hat mich abgeknallt. Oh mein Gott.